Heute ist Psalm 67 dran. Dem Chorleiter mit Seitenspiel. Ein Psalm mit Seitenspiel, weil es ein Lied ist. Gott sei uns gnädig und segne uns. Er lasse sein Angesicht leuchten über uns. Gott, dass man auf der Erde erkenne, deinen Weg unter allen Nationen, deine Hilfe. Es sollen dich preisen, die Völker. Gott, es sollen dich preisen, die Völker alle. Es sollen sich freuen und jubeln die Völkerschaften. Denn du wirst die Völker richten in Geradheit und die Völkerschaften auf der Erde. Du wirst sie leiten. Es sollen dich preisen, die Völker, Gott. Es sollen dich preisen, die Völker alle. Die Erde gibt ihren Ertrag. Gott, unser Gott, wird uns segnen. Gott wird uns segnen und alle Enden der Erde werden ihn fürchten. Also im Sinne von Ehrfurcht, respektieren. Halleluja.